Hallo, heute möchte ich euch eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen. Und zwar die Geschichte vom kleinen Hevelmann. Im Jahr 1849 schrieb nämlich Theodor Storm diese Geschichte für seinen Sohn Hans. Und ich möchte sie euch heute vorstellen, in verkürzter Form, und zum Abschluss ein Lied dazu singen. Es war einmal ein kleiner Junge, der hieß Hevelmann. Nachts schlief er in seinem Rollenbett und auch tagsüber, wenn er müde war, dann musste die Mutter ihn in der Stube umherfahren. Er konnte nie davon genug kriegen. Nun lag der kleine Hevelmann eines Nachts in seinem Rollenbett und konnte nicht einschlafen. Die Mutter aber schlief schon lange in ihrem großen Bett. »Mutter«, rief der kleine Hevelmann, »Mutter, ich will fahren!« Also langte die Mutter im Schlaf mit dem Arm aus dem Bett und fuhr ihn hin und her. »Mehr, mehr«, rief der kleine Hevelmann. Aber endlich schlief die Mutter ein, und so viel Hevelmann auch schreien konnte, sie hörte es nicht. Da dauerte es nicht lange, da sah der Mond in die Fensterscheiben, der gute alte Mond, und was er da sah, das war so komisch, dass er sich erst über das Gesicht fuhr, um sich die Augen auszuwischen. So etwas hatte der alte Mond sein Lebtag noch nicht gesehen. Da lag der kleine Hevelmann mit offenen Augen in seinem Rollenbett und hielt eines seiner Beinchen wie einen Mastbaum in die Höhe. Sein kleines Hemd hatte er ausgezogen und hing es wie ein Segel an seiner kleinen Zehe auf. Dann nahm er ein Hemdzipfelchen in jede Hand und fing mit beiden Backen an zu blasen. Und allmählich, leise, ganz leise, da fing es an zu rollen. Über den Fußboden, dann die Wand hinauf, dann kopfüber die Decke entlang und dann die andere Wand wieder herunter. »Mehr, mehr«, schrie Hevelmann, als er wieder auf dem Boden war. Und dann blies er wieder seine Backen auf und es ging wieder kopfüber und kopfunter. Als er dreimal die Reise gemacht hatte, guckte der Mond ihm plötzlich ins Gesicht. »Junge«, sagte er, »hast du noch nicht genug?« »Nein«, schrie Hevelmann, »mehr, mehr! Mach mir die Tür auf! Ich will durch die Stadt fahren! Alle Menschen sollen mich fahren sehen!« »Das kann ich nicht«, sagte der gute alte Mond, aber er ließ einen langen Strahl durch das Schlüsselloch fallen und darauf fuhr der kleine Hevelmann zum Haus hinaus. Auf der Straße war es ganz still und einsam. Die hohen Häuser standen im hellen Mondschein und glotzten mit ihren schwarzen Fenstern recht dumm in die Stadt hinaus. Aber die Menschen waren nirgends zu sehen. Es klapperte recht, als der kleine Hevelmann in seinem Rollenbett über das Straßenpflaster fuhr. Der gute Mond ging neben ihm und leuchtete. So fuhren sie in den Straßen hin und her, aber die Menschen waren nirgends zu sehen. Als sie bei der Kirche vorbeikamen, da krähte auf einmal der große goldene Hahn auf dem Glockenturm. »Was machst du da?« rief der kleine Hevelmann hinauf. »Ich krähe zum ersten Mal«, rief der goldene Hahn herunter. »Wo sind denn die Menschen?« rief der kleine Hevelmann hinauf. »Die schlafen«, rief der goldene Hahn herunter. »Wenn ich zum dritten Mal krähe, dann wacht der erste Mensch auf.« »Ah, das dauert mich zu lange«, sagte der Hevelmann. »Ich will in den Wald fahren, alle Tiere sollen mich fahren sehen.« »Junge«, sagte der gute alte Mond, »hast du denn noch nicht genug?« »Nein«, schrie der Hevelmann, »mehr, mehr, leuchte, alter Mond, leuchte!« Und dann blies er die Backen auf und der gute alte Mond leuchtete und so fuhren sie zum Stadttor hinaus und übers Feld in den dunklen Wald hinein. Im Wald war es still und einsam. Die Tiere waren nicht zu sehen, weder die Hirsche noch die Hasen, auch nicht die kleinen Mäuse. So fuhren sie immer weiter durch die Tannen- und Buchenwälder, bergauf und bergab. Der gute Mond ging nebenher. »Junge«, sagte der gute alte Mond, »hast du denn noch nicht genug?« »Nein«, schrie Hevelmann, »mehr, mehr, leuchte, alter Mond, leuchte!« Und dann blies er die Backen auf und der gute alte Mond leuchtete und so fuhren sie zum Wald hinaus
und dann über die Heide bis ans Ende der Welt. Und dann geradewegs in den Himmel hinein. Hier war es lustig. Alle Sterne waren wach und hatten die Augen auf und funkelten, dass der ganze Himmel blitzte. »Platz da!« schrie Hevelmann und fuhr in den hellen Sternenhaufen hinein, dass die Sterne links und rechts vor Angst vom Himmel fielen. »Junge«, sagte der gute alte Mond, »hast du denn noch nicht genug?« »Nein«, schrie der Hevelmann, »mehr, mehr!« »Und hast du es nicht gesehen?« fuhr er dem guten alten Mond quer über die Nase, dass er ganz dunkelbraun im Gesicht wurde. »Pfui«, sagte der Mond und nieste dreimal. »Alles mit Maßen!« Und dann putzte er seine Laterne aus und alle Sterne machten die Augen zu, sodass es ganz dunkel wurde im Himmel. »Leuchte, alter Mond, leuchte!« schrie Hevelmann. Aber der Mond war nirgendwo zu sehen und auch die Sterne nicht. Sie waren alle schon zu Bett gegangen. Da fürchtete sich der kleine Hevelmann sehr, weil er so ganz allein im Himmel war. Er nahm sein Hemdzipfelchen in die Hände und blies die Backen auf, aber er wusste weder aus noch ein. Er fuhr kreuz und quer, hin und her, und niemand sah ihn fahren. Weder die Menschen, noch die Tiere, noch die lieben Sterne. Da guckte endlich ganz unten am Himmelsrande ein rotes, rundes Gesicht zu ihm herauf. Und der kleine Hevelmann meinte, der Mond sei wieder aufgegangen. »Leuchte, alter Mond, leuchte!« rief er. Und dann blies er die Backen wieder auf und fuhr quer durch den ganzen Himmel und gerade darauf los. Es war aber die Sonne, die gerade aus dem Meer heraufkam. »Junge«, rief sie und sah ihn mit ihren glühenden Augen ins Gesicht, »was machst du hier im Himmel?« »Ich suche den Mond«, rief der kleine Hevelmann, »er soll mir wieder leuchten.« »Der Mond ist schlafen gegangen«, sagte die Sonne, »und das solltest du jetzt auch tun.« Gute Nacht, gute Nacht, alle Welt ruht still und leise. Gute Nacht, gute Nacht, und der Mond hält sich bereit. Gute Nacht, gute Nacht, er macht eine lange Reise. Gute Nacht, gute Nacht, denn das Himmelszelt ist weit. Gute Nacht, schau noch hinauf, wo die Sterne blinken hell. Gute Nacht, dann schlaf sacht, bis die Morgensonne lacht. Gute Nacht, dann schlaf sacht, bis die Morgensonne lacht. Also dann, gute Nacht euch allen.